Tramschap an der Stadt stungen sich de Racing an der Ranzia Fils gegenüber. Beide Kippen hun aber bissse gebraucht, für an den Match ranzufangen. Viel Ball gingen an der Anfangsphase einfach verloren. Die Kippe aus der Hauptstadt hat ganz aggressiv verteidigt und hat, wie heute Stille Gruppert, dadurch einfach Punkte markiert. Beim Racing war es für allem den Amerikaner Scott Morton, der Punkte markiert hat. Bei der Fils war es gewinnt der Reggie Evans, den dagegen gehalten hat. An der Pause war die Kippe aus der Fils mit 2 Punkte für. Es konnte sich also auf einen spannenden Zweithalbzeit freuen, der Reggie Evans dann noch mit diesem Dunking spektakulär angefangen hat. Nachdem es Fils mit 5 Punkte für war, war der Amerikaner Scott Morton, den für diesen Dreier an der nächsten Attacke direkt nach ihm drauf gesagt hat, für seine Kippe zurück an den Match zu gehen. Allerdings soll es nicht die letzte Aktion vom Amerikaner sein, denn an dieser Aktion sein 5. Fehler und am Ende vom 3. Viertel hat müssen noch Bank holen. 26 Punkte hat den Ami bis dahin markiert und Fils hat low Profit geschlagen. Der Reggie Evans war nicht mehr zu stoppen. Und Fils hat Fast Breaks genutzt, für den Match am letzten Viertel zu entscheiden. Heute durch den Mike Jones an der nächsten Attacke durch den Reggie Evans, den der Rebond hält an den Ball an den Kurve steht. Der Racing hat wie heute durch den Max Hilger probiert drin zu bleiben, aber am Ende ist es einfach nicht durchgegangen. Fils hat mehr Optionen, konnte den Match am Schlussviertel doch deutlich für sich entschieden. Spätestens nach diesem Dreier von Pedro Nunes war der Match entschieden. An der Filzer Trainer Helge Patzer hat schon 2,5 Minuten vor Schluss 2 Amerikaner auf die Bank geholt und damit die klare Zeichen gesagt. Diesen Match sollten sie nicht mehr aus der Hand gehen. Fils gewinnt am Ende mit 86-71 und hat damit konnte dann zumindest bis Sonntag an der Tabelle überholen. Racing liegt weiterhin für Bachar, aber auch schon 2,5 Punkte an der Hilfe.